वन्दे गुरुपदद्वन्द्वं भक्तबिन्दसमन्वितं श्रीचैतन्यप्रभुं वन्दे नित्यानन्दसहोदितं श्रीनन्दनन्दनं वन्दे राधिका चरणोदयं गोपीजनसमायुक्तं बिन्दावनं मनोहरं वाञ्छाकल्पतरुश्च कृपासिन्धुभ्यश्च पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयतिगिरिं यत्कृपातमहं वन्दे परमानन्दमाधवं। वृन्दावै तुलसीदेव वै पिया वै केशवस्य च कृष्णभक्तिपदे देवी सत्त्ववत्त्वयि नमो नमः। नारायण नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयो मुदीरये। संकीर्तने कृष्ण कथोपदेशे गौरीयपत्रस्य प्रकाशने च सदानुरक्तो गुरुभक्तियुक्तो भक्तिप्रमोदाक्ष जगोद्वरुन् ध्येयं सदा परिभवग्नमभिष्टदोहं तीर्थास्पदं शिवविरञ्चनुतं शरण्यं भीतात्युहं वनुतपालभवाद्दिपूतं वन्दे महापुरुषते चरणारविन्दं यत्पादपल्लवनखचन्दमनिच्छटाय विस्फुरिजित किमपि गभवधू स्वदर्शि पूर्णानुरागरससागरसारमूर्तिः साराधिका मयि कदा कृपां करोषि। श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि गौरभक्तबिंद श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि गौरभक्तबिंद। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। आजानुलम्बितभुजौ कनकावदातौ संकीर्तनैकपितरौ कमलायताक्षौ विश्वाम्बरौ द्विजवरौ जुगधर्मपालौ वन्दे जगत्प्रियकरौ करुणावतारौ। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। नमामि गंगे तव पादपङ्कजं सुरासुरैर्वन्दितो दिव्यरूपं भुक्तिं च मुक्तिं च ददासि नित्यं भावानुरूपेण सदा नरानं। गंगातरङ्गरमणीयजटाकलापं गौरी निरन्तरविभूषी त्ववामभागं नारायणो प्रियमनङ्गमदापहारं वाराणसीपुरपति भजवीशनाथं। वागीसजुष्वदने लक्ष्मीर्यस्य च वक्षसि यस्यास्ति हृदये संविहितं त्वं निशिङ्गमहं भजे। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। निगमो कल्पतरुर्गलितं फलं सुखमुखात् अमृतोदक संयुतं पीबतो भागवतं रसमालयं मुहुरहो रसिका भुवि भावुका
Nigamo kalpataror galitam phalam sukhamukhadamritadava samyutam Pivato bhagavatam rasamalayam Muhuraho rasika bhavibhavuka. Gauriya Goshtipati, Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada, Jagadguru told. Gauriya Goshtipati Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada Jagadguru teilt uns mit, dass all die Lehren von Rupa Goswami und Raghunath Goswami, nicht jeder kann die Lehren akzeptieren. Die Lehren von Rupa Goswami und Raghunath Goswami sind nicht für jeden, das kann nicht jeder akzeptieren. Die Personen sind ganz, ganz selten auf der Welt, die was die Lehren von Rupa und Sanatan akzeptieren. Prabhupada sagt uns immer wieder, wir müssen ganz bold, also vielleicht die meisten Leute werden nicht die Lehren akzeptieren, aber wer weiß, vielleicht ist irgendwo da, hier und da der Seele, irgendwo auf der Welt, die was eben die Dinge über die absolute Wahrheit hören will. Wer weiß, sagt Prabhupada, irgendwo in einem Winkel auf der Erde, wo eine Seele wirklich keinen Kompromiss machen will mit dem temporären Wissen, sondern die was wirklich auf der Suche ist nach der absoluten Wahrheit. So, deswegen sagt Prabhupada, wir müssen wie Obstverkäufer, so wie der Obstverkäufer einen Korb auf den Kopf tragt und dann die Früchte verteilt, so müssen wir das Wissen verteilen. There is no guarantee that Prabhupada giving absolute truth, absolute Harikatha. So, es ist keine Garantie da, dass die Leute Prabhupada verstehen. Die meisten Leute haben sogar Prabhupada verlassen. Wir haben kein Selbstinteresse, wir haben keinen persönlichen Dienst. Der ganze Dienst ist nur dazu gedacht, Prabhupada zu dienen. Wenn Leute Prabhupada aus dem Weg gehen wollen, ihm nicht dienen wollen, okay, nachher sollen sie den Seva aufgeben. Scheinbar Prabhupada sagt, er hat kein Selbstinteresse für Bhattista oder Kamini Kanchan und so weiter. So, Prabhupada sagt, die Leute, die Vaishnavas, die was über die absolute Wahrheit sprechen, das mit Sicherheit werden nicht alle Leute akzeptieren. Die meisten Leute können nicht einmal herkömmliche Themen, herkömmliche Wahrheiten verstehen. In Bezug auf die Vedas, so, um die absolute Wahrheit zu erkennen oder um wirklich das mehr und mehr zu verstehen, muss das Gehörorgan wirklich trainiert werden und daran einfach mehr und mehr hören von Vaishnavas, dass eben die Dinge, die werden kompromisslos gepredigt. So, die Lehren vom Guru Varga können nicht verdreht und verzerrt werden, sondern es muss so weitergegeben werden, wie es eben gegeben worden ist. So, Leute können vielleicht unnötigerweise ärgerlich mit uns werden, aber die Aufgabe von Nityananda Prabhu ist es, die Vaishnavas zu schützen, die was über die absolute Wahrheit sprechen. Bhaktivinoda Thakur sagt, ja, alle denken, sie seien intelligent. Aber, sagt Bhaktivinoda Thakur, die sind intelligent nach ihrer eigenen Berechnung. Es ist nicht so, okay, die sagen zwar, sie sind intelligent, aber was hat das zu heißen?
point, Uddhav Maharaj was bound to put question in front of So Uddhavji Maharaj hat die Frage gestellt zum Krishna. Esha Buddhimatam Manisha Manisha Cha Manishinam Yat Satyam Anvridena Martenyamritam. Bhagavan Sri was speaking. Bhagavan Sri Krishna sagt, derjenige ist intelligent, Who has no particular, no der was wirklich nicht prejudicial idea. parteiisch ist oder sektiererisch ist, sondern der will nur was wissen über die absolute Wahrheit. Der sucht nach der absoluten Wahrheit. Die Person, die ist wirklich intelligent, sagt Krishna zum He is Uddhav. actually intelligent, who with his unstable body always seeking. So, derjenige, was mit dem unstabilen Körper, mit dem temporären Körper nach der absoluten Wahrheit sucht, das ist derjenige, der was wirklich intelligent ist. That kind of Paramahansa Acharya who can speak about the absolute truth all the Die time. Person, was nach Vaishnava sucht, die was wirklich ihm eine genaue Auskunft geben können über Krishna und über die höhere Welt. Every fraction of second I am thinking. Every fraction of second, you believe me or not. So jeden Bruchteil von der Sekunde denkt der Babaji Maharaj nach, weil ihm schon so viele große Vaishnavas gegangen sind von der Welt. 2-3 days ago, Srila Bhagavad Bhakti Bhushan Bhagavad Goswami Maharaj, he was the present Acharya of Chaitanya Bhagavad Bhakti. Bhushan Goswami Maharaj hat da die Welt I verlassen. have no desire to fight with any people. I hate Vor fighting. kurzem, Babaji Maharaj hat kein Interesse zu streiten. Er spuckt auf das Streiten, sagt er. Er hat keine Zeit für das Streiten. Er weiß, dass er jederzeit die Welt I have verlassen no kann. time to go for logical interpretation. So, er hat da keine Zeit für sich abzugeben mit logischer Interpretation. Shastriya Diksha, it is based on all Shastra. So, die Dinge, was er sagt, die sind alle basierend auf Shastra. Man kann nicht sagen, das ist nicht der Art von Logik. On the basis of assumption. Somebody going to fight with me, maybe somebody going to fight with me on the basis of some assumption. Facts and figure are totally different. Also es müssen wirklich in einer Diskussion müssen Tatsachen aufgestellt werden. Plenties of Shastriya Praman. Er will einfach nach dem gehen, was die Shastras sagen, direkte Beweise. They are going to reject me. So I'm very happy. So, I cannot accept them anymore. Wenn er teilweise Tausende von Antworten gibt, sind manche Leute nicht bereit, das zu akzeptieren. So was sagt er, was kann er dann machen? So, um die Sampradaya zu schützen, um die Schülernachfolger zu schützen, His disciple, he was bound to give life. He was ready. Follow. so Ramanujacharya Schüler hat für das sein Leben gegeben, um das Sampradayik Vaibhav zu schützen. His disciple, he was bound to race. He was bound to give life. Der Name ist Koresh. If we cannot give life for Prabhupada, like Yasodhasi Maharaj, Wenn wir nicht unser Leben geben können für Prabhupada, so wie Keshav Goswami Maharaj zum Beispiel, seien wir wirklich bereit. Wir sind nicht bereit, die Ehre zu geben, wirklich zu Prabhupada. Die sind bereit, ihr ganzes Leben zu geben. It's like stool and urine. Für die ist Ehre sowas wie Urin und Stuhl. Das interessiert ja nicht. Ruhm und Reichtum und das Ganze. Goswami used to say, Srila Vaman Goswami Maharaj hat gesagt, er will sterben Formula is said, I like to die unknown, unseen. unerkannt und No, unbekannt will er I sterben. my best. But I never want thousands of the whole world come to me. Because I know quantity and quality cannot. So Babaji Maharaj sagt immer, dass eben Qualität und Quantität nicht, das geht nicht Hand in Hand. So, diejenigen, was Qualität wollen, nachher wird eine verminderte Anzahl da sein. Aber wenn du I have no expectation eine that. große Anzahl willst, dann geht die Qualität verloren. On the contrary, I am praying to Supreme Lord Nityananda. So minimum those people can come. Minimum. Those were originally, they have their, desire to get So, er betet dazu miteinander, dass wirklich nur Leute zu ihm kommen, die das wirklich nach dem mit vollen Herzen suchen, die was wirklich ernsthaft sein.
Ansonsten muss er sich mit so vielen Leuten abgehen, die was nicht wirklich danach suchen, wirklich. We cannot do, we have no time. Jat saktaya vadatam varinam vai vivada sanvad bhuvo bhavanti kurvanti kisham muhuratmamo tasmai nama ananta gunaya bhumne. By the magic spell of the Maya of that Bhuma Purush, So durch den Zauber von der Maya, der illusionierenden Energie, that everybody start fighting without any fangen die Leute streiten an, basieren, eigentlich nicht basierend auf irgendeiner Basis. Alles, was sie sagen, okay, I'm like, alles, was sie sagen, I'm right, you are right. ist, sagen sie haben Recht. But Prabhupada can give judgment, who is speaking lie, who is speaking right. Aber schlussendlich entscheidet das Prabhupada, Srila Bhaktisiddhanta, wer wirklich die Wahrheit spricht und wer nicht. By the magic spell, by the power of Maya, of that Supreme Lord, all Pandit, all general, those who are coming from bhajan, they are fighting with each other. Aber Maya Devi fädelt es so ein, dass es immer Streiterei gibt. Vivada Sangad Bhuvan. Tarko Apatishto. Und auf logischer Basis diskutiert wird. Aber auf logischer Basis wird man niemals Erfolg haben. Da ist es besser, man stoppt die Diskussion. That I lose somebody who couldn't realize the absolute truth. This much. Man kann dann schlussendlich nur weinen, dass man eben eine Person verloren hat, die was das Siddhanta nicht wirklich akzeptieren hat können, oder verstehen hat können. It's find a magic spell, hypnotized by mind. They cannot accept their absolute truth. They are not in a position. There is a position. There is a condition. Thousands of documents if I can give, still they are not in a position to accept. Er sagt, mit gewissen Dingen, da kann er Tausende von Dokumenten geben, aber die Leute, die nehmen das nicht an. Though we can claim that we are doing So der Hauptpunkt ist der, wir können sagen, für lange Zeit machen wir schon Bhajan, aber Prabhupada sagt, in Wirklichkeit haben die Personen nicht einmal eine Idee, wer wirklich ein Sadhu ist und wer nicht. whom to attend and whom not to attend. They don't Zu wem man gehen soll und hören und zu wem man mitgehen soll. glamour, position, everything. Those who are going to leave Guru, those who are averse to Gurudev, from them Prabhupada speaking, you can come and Upanishamrito, I can speak. I can show you where Prabhupada speaking this way. We should not hear Harikatha from them. They can misguide. Prabhupada warnt uns immer wieder, von wem wir eben Harikatha hören. We can become a beggar in the Wir können sogar unser ganzes spirituelles Guthaben verlieren, wenn wir von der falschen Quelle hören. Except such a sadhu who is having 100% faith. Wenn du einen Sadhu wirklich akzeptierst, der was 100%igen Glauben hat in die Guru Parampara, in die Sampradaya, Prabhupada speaking. dann sagt Prabhupada, du musst von so einer Person hören und nachher kann wirklich dein Glaube, der Sharanagati, kann sich erhöhen. Power to speak about the absolute truth. Never you can Und du kriegst mehr und mehr Kraft, wirklich über die absolute Wahrheit sprechen. Und du kannst dann nicht mehr die absolute Wahrheit verstecken. How to identify a sadhu, Prabhupada speaking? So wie identifiziert man Sadhu, sagt Prabhupada. Actually, we are approaching a sadhu with our measuring instrument. Wir gehen vor Sadhus und wir schauen sie uns an und mit den Messgeräten, wir versuchen unseren Geist zu verwenden und die Sadhus zu beurteilen mit unserer Messlatte sozusagen. Really so. I remember one incident. Some Sagt, er erinnert sich an einen Vorfall. there was a dear and near one of Srila Prabhupada. Muni Maharaj, das war ganz eine nahestehende Person von Srila Prabhupada. Material, educational qualification. Er hat kaum materielle Qualifikation gehabt. Educational qualification. He has no quality almost. Er hat eigentlich gar keine Qualität gehabt. Even then Srila Prabhupada used to proclaim
that he is a nice preacher. Aber doch hat Srila Prabhupada gesagt, oh, das ist ein guter Prediger. That thing is radical. Almost, most Srila of the Keshav Goswami Maharaj hat den Vorfall erzählt. most of the people they Die know. meisten Leute, die sind gegangen, wenn er gesprochen hat. Prabhupada knows it very well. So, aber Prabhupada hat gewusst, was in seinem Herzen vorgeht. Eines Tages hat der Harikatha gesprochen in Midnapur mit ein paar Devotees. He was sent to that place. So most of the people they go, they cannot understand his speech. So, die meisten Leute sind aufgestanden und sind gegangen für The Sevak speaking Maharaj. seinen Vortrag und dann die Brahmacharis haben gesagt, All Guru Varga, all Sukma fine Jivatmas. jetzt können wir zusammenpacken, gehen wir. Und sagt aber der Muni Maharaj, na, all die feinstofflichen Wesen, die sind alle da, die hören Harikatha, die kriegen einen Benefit. Und dann hat er gesprochen, obwohl keiner da war, und dann sind sie wieder zurück zur Mat, zum Tempel. No money for giving train fare. Without train fare is a way to. So, er hat zu der Zeit nicht einmal ein Geld gesammelt gehabt, damit er wieder zurückfahren hat können. So, doing everything from her. und somit hat er dann schwarz gefahren und den haben sie dann gefasst. He was caught by a Titi. Speaking, I have no money. If I had any money, I could give. I have no money. Please excuse me. What to So, do? er hat ihm gesagt, er hat kein Geld und Cross the river and coming to Goya Mission. schlussendlich ist es ihm erlaubt gewesen, den Zug zu benutzen. With Mridanga and Kartal. Und dann hat Prabhupada gesagt, kämmt alle, hat die Brahmacharis gerufen und sie sollen Mridangas in die Hand nehmen und Zimbeln und sollen Girlanden organisieren und sollen die Person verehren, wenn sie kommt, so einen Empfang machen für sie. I know. It's So, quite das ist das tiefe Verständnis von Prabhupads Lehren. So, die ganze Welt I can understand why kann machen, warum Prabhupada das und das macht. Keiner kann das verstehen. the judgment of Prabhupada, Siddhanta Vichara, So, das Siddhanta von Prabhupada ist so unmöglich fast schon zu verstehen. Die ganze Welt kann sich gegen ihn wenden. so what? So what? So, die meisten von seinen Schülern haben ihn sogar verlassen. Maybe Prabhupada sagt selber, oh, vielleicht habe ich keine Qualität, vielleicht habe ich... Okay, die haben mich alle verlassen, ich habe keine Kraft, sie alle zu kontrollieren oder ihnen was zu lernen. give them bhakti, maybe. Ich habe keine Kraft, ihnen Bhakti zu geben, sagt er, ganz demütig. Vielleicht aus dem Grund haben sie mich verlassen. So, This platform of Absolute Truth is such a unique platform. We cannot expect everybody to climb that platform. How we can expect? so die Plattform kann wirklich nicht jeder verstehen. Who is going to love Prabhupada? Who is not going to love Prabhupada? Who is going to love Prabhupada? Who is going to reject Prabhupada? Who is going to project himself? All known to Prabhupada. We did not find. Wer wirklich Prabhupada liebt, wer wirklich Prabhupada verehrt und wer nicht Prabhupada weiß das. So fighting logical mood cannot give us any solution. I like to stop. Prabhupada speaking. So Prabhupada sagt, Understand a genuine sadhu. wie versteht man wirklich einen Sadhu? A genuine sadhu from a lot of sadhus. How to understand who is a genuine sadhu? Sometimes we cannot understand the heart of a sadhu, his siddhanta, his vichara. Manchmal kann man das Herz von einem Sadhu nicht verstehen, die Stimmung, die Einstellung von einem Sadhu. Vielleicht will der Sadhu 24 Stunden dienen in Vani Seva. Manchmal denken dann die Leute, oh, oder die Leute, die führen sich dann so auf, als wie sie sich einer Prüfung unterziehen. So die Schüler prüfen. An examiner can easily reject a student, you go, failure, you go.
with this mood we are approaching. So einer, der was prüft, kann ganz leicht wem We were aus dem Weg if we find gehen. something favorable, we can. Sozusagen, wenn er jetzt was findet, was ihm passt, dann nimmt er es an und wenn nicht, dann lasst er das beiseite. Aber das ist nicht die Stimmung von Pitamba Mishra zum Beispiel. Pitamba Mishra, Count his name within 12 Mahajans. und denn sein Name ist unter die 12 Mahajans, die berühmten Persönlichkeiten im Srimad Bhagavatam beschrieben. Parityagi Viyate. He should be rejected. This way, Ananda Sadhu, whose heart is flowing towards Radha Govinda Ji, Gauranga Mahaprabhu, who can know? So, wer war es, wessen Herz wirklich nach Radha und Govinda schreit? We like to hear Harikatha on the basis Die of meisten von uns wollen Harikatha hören auf der Basis von einem falschen so Ego. we can never reach that platform. We can hold Und like dann ist die Plattform weit, weit weg für uns. Hearing Harikatha is Die Stimmung vom Hören ist nicht logical. eine logische Einstellung. Bhagavan Krishna told already, Pranipad, Das ist Pranipad Paripashnena, Tatvidi Paripashnena Sevaya Parikshayanti Vigyani das Tattva Darshana. I already told, Somit wirklich Unterworfenheit zu hören. sannyasi. Sogar Iliterata, He was 100% successful in his preaching. der Sannyasi, der hat nicht schreiben und lesen können. He cannot read anything. Out of his love, tremendous love, Und heraus aus seiner Liebe zu Guru Bhadabhatma hat er aber Erfolg gehabt. he was successful. Successful means successful. So Erfolg bedeutet, was bedeutet Erfolg? Not to increase the number of, so-called. Erfolg bedeutet nicht die Nummer zu Successful means erhöhen von sogenannten Devotees, sondern Erfolg ist das, the seva of Prabhupada. wenn du wirklich jeden in dem Seva von Prabhupada einteilst. Oder Shloka, many times we discussed. im Vajrapurana gibt es ein weiteres. There is one shloka I many times have discussed. There it is written, Dort ist geschrieben, actually that if we can engage all common people gradually into seva of so wenn wir wirklich alle Menschen oder herkömmliche the Leute name of Prabhupada and adding it. in den Seva von Prabhupada bringen können, dann das ist Erfolg. So we are acting as an examiner, Prabhupada speaking, unconditional surrender. If there is a cause, if he is angry, then we can serve him. There is not unconditional surrender. Prabhupada speaking, Pranipad, unconditional surrender. Pariprashna, if there is any question, So das ist eine Hingabe ohne irgendeinen not to measure, Selbstzweck oder not to Selbstinteresse. measure. Also man messt nicht das Ding, man fängt nicht an abzumessen, sondern man hat sich hingegeben und dann And seva Vritti was serving die Stimmung von Seva muss ja immer da sein. Es soll keine Kondition sein, dass man sich denkt, oh, wenn das und das vorhanden ist, dann kann ich dienen, aber ansonsten nicht. So Bhaktivinoda Thakur sagt, jeder denkt, ich bin intelligent. Und Bhaktivinoda Thakur gibt aber zur Antwort, okay, die denken so, aber nach ihrer eigenen Berechnung. Amritakatha, nur die haben wirklich das Recht, die was befreit sein von Neid, Nirmatsara. Totally out of jealousy, Nirmasaranam Satam. Dharmaha prajito kaityavatro pro uchito. In Sanskrit, if you have knowledge, you are pro plus ujito. Ujito means very clarified, very clean. Pro, Prakishta Rupe, very spatially. There is no, spot even, no stain.
of any contamination. So, da darf kein Fleck in dem reinen Herz sein. Dann kann Amrita fließen, dann kann Nektar fließen. So, wenn unser Herz aber trocken ist, voller Aufregung und Streitereien, dann können wir uns so am Rasa, so einen Nektar nicht erwarten, sondern nur diejenigen, was komplett frei sind von Neid. Nirmatsara. Mahaprabhu wollte immer die Würde schützen von älteren Devotees oder vom Guru Varga. Mahaprabhu ist immer sofort laut worden und hat gesagt, das ist so und so. Zum Sanatana Goswami hat er gesagt. Sanatana Goswami war bedrückt, weil er Hautkrankheit gehabt hat und Mahaprabhu hat ihn umarmt. Und fragt Jagadananda, was soll er machen? Und sagt Jagadananda zu ihm, besser du gehst nach Vrindavan. So, und Sanatana Goswami sagt, okay, das ist ein guter Ratschlag, nach dem Ratha Yatra werde ich weggehen. Aber wo Mahaprabhu das gehört hat, und Sanatana das erklärt hat, Mahaprabhu weiß alles innerlich, aber er hat ihm gesagt, er hat einen Ratschlag gekriegt vom Jagadananda, dass er nach dem Ratha Yatra nach Vrindavan gehen soll. Und dann sagt Mahaprabhu, was? Und dann sagt er, wer ist Jagadananda, um dir einen Ratschlag zu geben? Sanatana Samo Viggo Nahi Jivavani. Nobody is so wise, so intelligent, so niemand ist so weise und so intelligent wie Sanatana Goswami. Nobody can find. And Jagadananda is going to give advice to you. Who is Jagadananda. Who is he? What is Jagadananda, der hat dir einen Ratschlag gegeben. Was ist mit ihm? Was ist der Person? Actually, I find that you love Jagadananda more than me. No, actually not that. I cannot allow anybody can break the dignity. So, Mahaprabhu hat immer aufgezeigt, dass er eben nicht die Würde von höheren Devotees, die wollte er niemals brechen. Im Srimad Bhagavatam, der erste war ist Janmadasya da, und hat das schon mehrmals besprochen. Und die letzte Zeile dort ist Satyam Param Dhimahi. About that absolute, let us come all, we can meditate. Satyam Param Dhimahi. There is no question. Lass uns alle zusammenkommen und eben über die höchste Person zu meditieren. Prabhupada Saraswati Thakur sagt, Vyasadeva war der originale Guru und er hat nicht irgendeine parteiische Einstellung gehalten. To the whole world. Anybody can come, there is no restriction. Satyam Param Dhimahi. Satyam Param Dhimahi. Es gibt keine Trennung, so jeder kann sich dem Bhagavatam anschließen. Satyam Param Dhimahi, not that. Satyam Param Dhimahi. So die Worte sind Satyam Param Dhimahi, das ist im Plural. Das bedeutet jeder. Das ist eine offene Einladung für alle. Von Srila Vyasadeva für das ganze Universum. Jeder, sogar Halbgötter, alle können kommen. Nirmatsaranam. Prahlad Maharaj war sogar externer Asura, Dämon, aber ihm war es auch erlaubt zu kommen. Satyam Param Dhimahi. Jede Partei, alles parteiisches Denken, Pratishta und Ruhm und die ganzen Dinge. Und das will Vyasadeva einfach aus unserem Herzen radieren. Das ist wirkliche Kripa, wirkliche Barmherzigkeit. Wie kann man verstehen, ob man mal Gurudev Kripa gibt? Mal Gurudev kann man falschen Ruhm, falsche Ehre geben und weiß ich, dass das nicht das Richtige war.
heavy punishment, severe punishment can come in my life. You know it very well, who in his whole life never speaking any lie. The name of that man, that personality is great devotee, Yudhishthira Maharaj. Yudhishthira Maharaj, in seinem ganzen Leben hat er niemals eine Lüge gesprochen. But one time he was Aber eines Tages war er gebunden what is that? und hat gesagt, Ashwatthama. Ashwatthama iti gacha. Dronacharya was served with this message of Yudhishthira Maharaj. Because everybody believed. So, das war so inszeniert. Die ganze Welt ist gebunden, Yudhishthira Maharaj zu glauben. Yudhishthira Maharaj hat niemals eine Lüge gesprochen. One kind of, it's one kind of manic spell. If he is not speaking that way, Dronacharya was heavy. He was speaking Ashwatthama, Yudhishthira Maharaj wanted to speak loudly. Ashwatthama hato! Iti gauri. That actually Yudhishthira Maharaj not speaking lie. It is like So, Yudhishthira Maharaj hat nicht wirklich eine Lüge gesprochen. Es schaut aus wie eine Lüge. Und Dronacharya hat sich gedacht, mein Sohn Ashwatthama ist gegangen. So, da war im Lärm herum und er hat die Worte gesagt und die sind dann so verstanden worden. Iti gacha. Dronacharya hat sich gedacht, oh, mein Sohn ist gestorben, oh, mein Sohn ist gestorben. Und nachher ist in Ohnmacht gefallen. So machtvoll ist Dronacharya. Auch wie Karna getötet worden ist. So all die Beispiele, Abhidhamma-Mishra. So this way actually it is a strategy of natural fighting. Das ist die Strategie vom materiellen Kämpfen. Aber in den Lehren von Mahaprabhu muss das nicht unbedingt da sein, weil wir machen Bhajan über Gauranga Mahaprabhu. Wir verehren die Lotusfüße von Gauranga Mahaprabhu, um wirklich das höchste Gut von Prema von Vrindavan zu bekommen, was so selten ist, unmöglich fast so, das zu erreichen. It is written in Shastra, Rupa Goswami Sri Radha Prana Bandhus Charana Kamalayoho. Das ist der Vers, was in die Shastras geschrieben steht. It is written. Sri Radha Prana Bandhus Charana Kamalayoho Kesho Sheshadi Agamya Ja Sadhya Prema Seva Braja Charita Parer Gara Loyaikalabhya. Impossible to get. Even Shankar, Brahma, they cannot get. Impossible. Sogar Shankar, Brahma, für die ist die Liebe so weit weg, nicht erreichbar. Was Chaitanya Mahaprabhu frei verteilt hat zu jedem. Die Liebe von Radharani zu Krishna ist so selten, so selten. Das kann man nicht philosophisch repräsentieren, das ist unmöglich. So Kesha Sheshadya Gamya, Shankar, Brahma, Sheshdev, Sheshna, they cannot, come into a conclusion, impossible. Ja Sadha Prema Seva, that kind of Sadha means this kind of bhajan should be done. And what is the ultimate? That is the Sadhya, Sadho. Through sadhan, what is your target? That is called Sadho. Durch das Sadhan, was du als dein Ziel bestimmt, das ist das Sadhya. Prema Seva, Braja Charita Parer, Garo Lullukalabhya, strong affinity.
strong desire, unending desire, unending desire. So All those Brajavasis can help you. wirklich den Wunsch, dass man die Stimmung von den Brajavasis kriegt. Wenn man den im Herzen schürt, den Wunsch, nachher ist das möglich. Ansonsten ist es unmöglich. Wer kann wirklich die ganzen Fallen entkommen, wie Ruhm, Reichtum, Ehre und so weiter? Ist nicht so einfach. Aber diejenigen, die wirklich nur den Wunsch haben, die Braja Bhakti zu erreichen, die Seva in Vrindavan, nachdem man die Seva-Stimmung sieht von den Brajavasis. More than Krishna. It is written equal to Krishna, but not that. If we love those Brajavasis more than Krishna, more. We love Krishna, maybe we love Krishna, but our love for Brajavasis should be more than that. So die Liebe zu den Brajavasis soll größer sein sogar. If we are going to get the keep of some Brajavasis, Wenn wir wirklich die Kripa kriegen, die Barmherzigkeit von den Brajavasis, love affair can come in our life. dann kann so Not a matter of joke. eine Liebesbeziehung in unser Not a Leben matter of treten. joke. We cannot say Das preaching of Koschherz. Wir können nicht sagen, es ist nicht viel gepredigt worden. For actual preaching it takes time. The result is Aber very er sagt slow. wirklich, das Predigen, Suppose Radharani es ist preacher, langsam. Lalita Vishaka preacher, their preaching is so slow. Radharani ist der Prediger, Lalita ist der Prediger, aber das ist ganz ein langsames Predigen, das Leben für Leben kann. Rare. So preaching was done without, if you are going to do bhajan perfectly, I would request you go through the Harikathas delivered by Srila Bangosi Maharaj, Srila Gossi Maharaj, Srila So hört euch bitte die Harikathan von Prabhupada, Ban Maharaj, Sagar Maharaj Then und try to find. So preaching different seht, was das für Standard on ist. different level. So verschiedene Prediger können unter verschiedenen Umständen sprechen. Aber als erstens, die Formel war von Prabhupada, Those important personalities, if they are not caught in the net, if we cannot, speak Harikatha in front of them, then all general mass cannot so hear. er hat ihm die Idee gehabt, dass ihm zuerst So it was the technique of Prabhupada to invite all important die höheren Persönlichkeiten eingeladen worden sein, die Könige oder My Lords und so weiter. Und weil wenn dann die intelligenten Köpfe das annehmen, nachher nehmen es die anderen sowieso an. was given, they could realize it is such a fine thing, such a great thing. It is impossible for common people to understand. Common people is very impossible for common people to understand. Those who are doing for 60 years, 80 years, they cannot put guarantee they are successful to realize this secret teachings of Gaudiya Math. They cannot put guarantee. Impossible. So we should remember this Gaudiya Bhajan is Nirma Saranam Saranam. So wir müssen uns immer daran erinnern, dass das Gaudiya Bhajan Nirma Saranam. With Jagadananda, Mahaprabhu always wanted to set the dignity So Mahaprabhu war immer bereit, die Würde zu schützen of devotees. von seinen Devotees. What track? Who came first? Wer ist als erstes gekommen, wer ist später gekommen. You go through Chaitanya Bhagavad, Chaitanya Charitamrita, you can find even at the time of Prasadam. Sogar zur Zeit von Prasadam. Prasadam, there was some queue. First, second, third, fourth, nobody can break the rules and regulation. The actors and everybody can do whatever he like to do, he can do. So Mahaprabhu can never allow to break the dignity of Guru So Vaishnava. Mahaprabhu ist es nicht mehr, er erlaubt niemals, Great preacher, die
maybe everybody, my Guru are not going to foreign country. So, it's not preacher, it's not doing bhajan. To get established in the acharan of Gauranga Mahaprabhu is called actual preacher. Prabhupada told it. So each and every, most of our Guru Varga, they are preacher, some are other way. So we have no right to speak anything against them. Anyway, that day I was discussing one sloka from So, am Tag davor hat er einen Vers besprochen von Priyad Bhagavatamrita. Sanatana Goswami Sanatana Goswami schreibt dort, and going to glorify the lotus feet of Gauranga Mahaprabhu by whose mercy his writing is. So writing Jayati Jayati Nijo Padabja Premo Danavatirno Bibido Madhurimadhi Kopi Koisharo Gandhi Gato Paramo Dasantyam Yasso Chaitanya Rupa Jasso Chaitanya Rupad Anubhava Padapaptam Premo Gopishu Nityam. What is the meaning? At that day I was discussing Jayati Nijo Padabja Prema Danavatirna. The reason for why Chaitanya Mahaprabhu came here. so der Grund, warum Mahaprabhu in die Welt gekommen ist der, dass er seine eigene Prema geben wollte. In die Shastras ist geschrieben, dass Nishingadev, der kann nicht kommen, um die Prema zu verteilen. Prema is the exclusive treasure of Yashodananda. So Prema, das wird aufbewahrt mit Nandanandan Krishna. Nishingadev, der kann eine Lila aufzeigen in der Welt, aber die Liebe von Brajadam kann man nicht kriegen von Nishingadev. Nur Krishna, steht im Chaitanya Charitamrita geschrieben, kann die Prema verteilen, Brajabhakti. Krishna speaking, Ami Vina Braja Prem Titanai Shakti. Except me, who can give distribute So, er this sagt selber, wer außer mir kann die Prema verteilen? Das ist mein Schatz. So, ich habe den Schatz zu verteilen. Even among creepers. Mahaprabhu war so erfolgreich, sogar unter die Without Krishna, who was successful to give prema to even creepers? But still, Kletterpflanzen und Sträucher und so weiter Prema verteilt. Die hohe Liebe. 100% success. Because Chaitanya, Krishna Bhagavan, was thinking that I am coming here to distribute prema, but most of the people Krishna Bhagavan ist der Chaitanya Mahaprabhu ist in die Welt gekommen, aber die Liebe, was er verteilen wollte, hat dann schlussendlich haben die meisten nicht verstanden. They misunderstand me. So better I can come in the form of So sagt er, besser ist es, ich komme in der Form als Gauranga, dasselbe Krishna, aber ich komme in der Form von Gauranga. Who is Krishna? He is Sri Krishna Chaitanya. Same. Der Krishna ist Sri Krishna Chaitanya. Chaitanya, no Chaitanya Krishna Jagati Paradatta Paramiho. Sarup Gosai speaking, is a topmost tattva. Is a topmost tattva. Sarup Gosai sagt, hinter jeder menschlichen Berechnung steht das exklusive Tattva. Krishna Chaitanya Jagati Paradatta Krishna Chaitanyat Paramatatmeva. We cannot expect any Paradatta level, extreme point. Extreme means So der Endpunkt ist mit Mahaprabhu. though I am speaking that way, I am bound to speak that way because it is written in books. But still, I can say it is the boundary, extreme point, still. Extreme point is also increasing. This called So, aber in dem im spirituellen Feld ist alles Vibhuvastu, so da gibt es kein Ende. So, okay, man kann sagen Endpunkt, aber der Endpunkt geht an und steigt immer weiter und weiter und weiter. But still, extreme point doesn't mean it is the ending point. I can confine this prema within certain limit, not that. So many discussion I can discuss from Chaitanya, but time cannot permit. So, das sind tiefe Punkte.
von der Vaishnava-Philosophie. Gato paramo dasantam yasso chaitanya rupad anubhavavadom aptam premo gopisha nityam. That avatari, Der Avatar, Avatari, I'm going to glorify him, who is der was going to come glorifiziert down wird, in this material world, der was in die Welt kommt. Avatari himself. Was der Avatar, Avatari selber ist nicht verschieden von Krishna. Who is full of ocean of Madhuri. Der Ozean von Süße, von Madhurya. The extreme limit shown by Chaitanya Mahaprabhu, we can find only in So der Brajagopis. liebliche Dienst, der Prem Seva, was vom Mahaprabhu aufzeigt, ist nur auffindbar in die Brajagopis. Extreme point of Das ist der Extrem, das ist das Limit von Gopi Prem. was preached and distributed in Es his ist word gepredigt worden und with verteilt full worden. of self-realization. I already told Chaitanya Mahaprabhu wanted to come here, Vishaya and Ashraya. Chaitanya Mahaprabhu ist gekommen, Vishaya und Asha. Krishna ist Vishaya, das Objekt der and Liebe. Krishna, and those Brajagopis, Brajavasis, they are taking center of that Ashraya. So our Guru Bhargava, Guru Padma, Param Gurudev, they are all, So Gurudev, Guru, Guru Parapatma, Guru Barbara. Es ist alles bezeichnet unter pervading absolute, predominating absolute, and Radharani Ashray Tattva. is the same with Krishna, non-different, is a predominated absolute, all same, non-different. So dominated and predominated nennt sich das. Both together is one tattva, non-different. So we can take it granted that Radha and Govinda both they are present in Chaitanya Mahaprabhu. Jayati So man kann es blinklos annehmen, dass to distribute the Radha und Krishna in Chaitanya Mahaprabhu beide vorhanden sind, to teach them how to love Krishna. aufzuzeigen, wie man Krishna lieben kann. Das ist die Aufgabe gewesen von Chaitanya Mahaprabhu. So Krishna selber ist gekommen in der Form aus Chaitanya Mahaprabhu und hat ihm somit aufgezeigt, wie man Krishna näher kommt und wie man Krishna verehrt. And is the ocean of Madhurima, who is always maintaining the Kishore, adolescent age. Krishna Bhagavan, Shyama eva param rupam. Shyama eva param rupam. Adva eva pararashama. Bara Madhuri Bara. Follow. Mahaprabhu teaching this thing with Raghupati Upadhyay in Allahabad. So, das ist das Gespräch gewesen von Mahaprabhu mit Raghupati Upadhyay in Allahabad. I can come here in Bhagavatam. In Bhagavatam is also Sanatana Goswami going to glorify Jamuna, Govardhan, Mathura, everything. In Brihad Bhagavatamrita glorifiziert Sanatana Goswami, Yamuna, Govardhan und so weiter. Bhakti is infinity and Bhakti ist unendlich. infinite diversity of devotees Und die unendliche Vielfalt, unendliche Arten von Bhakti. Gradually we can go on teaching how. Das Internetunterbrechung. Time. I already discussed some point. If time permit in future also, I like to discuss in details. Because life is very short, life going. Thousands of people dying all over the world.
So, er sagt tausende von Leuten. Out of his own feeling. Aber jetzt geht's Chaitanya um. Mahaprabhu going to show us his own feeling. So, Chaitanya Mahaprabhu sagt uns das Gefühl von Radha Bhav, Gopi Bhav. Chaitanya Mahaprabhu I already discussed. Here Mahaprabhu sometimes expressing Radha Bhav. Nilachal Mahaprabhu in dem Diskurs hat er das schon besprochen. Dass Mahaprabhu eben manchmal Radha Bhav aufzeigt, manchmal Manjari Bhav. So, das Leben ist kurz und tausende von Leuten sterben überall auf der Welt. So, wenn er geht von der Welt, weiß er nicht. So, er will so viel wie möglich besprechen, noch, solange er da ist. Er will nicht über so Kleinigkeiten, mit so Kleinigkeiten seine Zeit verschwenden. Wenn sie es akzeptieren, können sie es akzeptieren, wenn nicht, dann nicht. Okay, was kann er sich da ausmachen? Extreme limit of his feeling as Gopi Bhav or Radha Bhav, Jasya Chaitanya Rupal Anubhava Pada Praptam Prema Gopisha Nityam. And those Gopikas, Radharani, all those Gopikas, eternally they are present, their prema is So, die Gopikas, die sind true. They are ewig präsent und deren Liebe ist ewig präsent in der spirituellen Welt. You want me to Und show Chaitanya Mahaprabhu, der wollte uns die Liebe aufzeigen. that's why you are bound to come here. Und Otherwise, deswegen, aus dem Grund ist er in die Welt gekommen. it was not possible for us, even for Sankara Brahma, to understand the moon. Ansonsten ist es niemals möglich für uns, das zu verstehen. Sogar für Shankar und Brahma und Indra ist es unmöglich. Prema nama bhutarthaha Prema namat putarta shavana kasya namnam kaschit mahimma Goveta kasya vrindavana vipina mahamutarya marishu praveshaha Kova janita radham chamatkar madhurya shamam Chaitanya Chaitanya Parama Karuna Karaya Sarvam Avishchakaraha. This kind of prem secret prem, who could realize? So die tiefe und versteckte Liebe von den Brajavasis, wer wird da überhaupt das hören von der Liebe, geschweige denn verstehen, wenn Chaitanya Mahaprabhu nicht erschienen wäre? Who could realize, who could understand the mood of Radharani? Goveta, who could Die Stimmung von der Radharani, die Stimmung von den Gopis. Wem wäre es möglich gewesen, die Dinge zu verstehen, ohne dass Mahaprabhu, wenn er das nicht verteilt hat? Wer wird Eintritt finden in den Dham Vrindavan? Impossible. No entry. No entry, no sampradaya, no entry, nobody. Only under the guidance of Bhaktivinoda Thakur Prabhupada. So nur unter der Führung von Bhaktivinoda Thakur und Srila Prabhupada Who could realize Radha? sind die Dinge aufgezeigt worden. People think In Südindien denken heutzutage nur die Leute, dass es Unterwürfe oder abwertend ist, die Beziehung von Radha und Krishna. Sie verstehen nicht die höhere Philosophie dahinter. Wir können akzeptieren Sitaram, aber höher können sie nicht gehen. Sie denken sich, das ist illegal. Das Radha und Krishna, die Beziehung von Radha und Krishna. So bis zu Lakshmi Narayan können sie es verstehen. Still today, Prabhupada speaking, still today they have doubt about the love affair of Radha Govinda. So how we can expect Prabhupada sagt, bis heute haben die Leute sind in Verwirrung über die Liebe von Radha und Krishna. So nobody is going to believe me because I am not international speaker. I know, if the situation demands so, I can stop Harita. You know all our Guru Bhagavad like my Guru Padma Bhakti Puri Goswami Maharaj, Bhakti Guru Sattva Goswami Maharaj. Shanta Maharaj, Bhakti Pramod Puri Goswami, Bhakti Ballabhtirtha Goswami Maharaj. All die großen Seelen, wo sie gesehen haben, dass alle
sich das nicht mehr in der Linie waren mit Prabhupada, Accept our Siddhanta Vichar, keiner akzeptiert das Siddhanta mehr, alles nur mehr Abzocker und Lügner. went into a coma state. Nachher sind sie in eine Art von Koma gegangen, also It's Bewusstlosigkeit. called non-cooperation with us. Das bedeutet dann Nicht-Kooperation mit uns. Sadhguru was there. So die meisten von unseren Guru haben so Lila am Ende gehabt, wo sie eben vorgefunden haben und realisiert haben, dass die meisten Leute eben in Wirklichkeit gegen Srila Prabhupada sein und Bhaktivinoda Thakur und Gauranga Mahaprabhu. Sie haben alle angefangen, jeden möglichen Blödsinn zu machen im Namen von Bhakti. So, dann haben die sich zurückgezogen. They wanted to enter into coma state to stop speaking with anyone. Brahman also, everybody. When they find everybody against, in the name of bhakti, they are speaking all rubbish. 100% against truth. In the name of bhakti, they are speaking all rubbish. No Krishna bhakti it is. They are not speaking anything about Prabhupada and Bhakti Thakur. Speaking all rubbish. You know, in that case, they want to stop their mouth, allow us to go to hell. Oh, okay, you like to go to hell, you can go easily. They wanted to stop their mouth. So this way, Koba Janati Radham, who could realize Radharani? Kova There is Janidara. extreme limit of Paramarasa Chamatkar, Madhurya Sima, who could realize? Wer hat das extreme Limit von Radharani verstehen können? Die exklusive Barmherzigkeit. Die Barmherzigkeit hat es nie davor gegeben. Das ist ganz, ganz selten. Out of causeless mercy, that Chaitanya Mahaprabhu wanted to So aus der grundlosen Barmherzigkeit wollte Chaitanya Mahaprabhu das uns mehr und mehr entblättern oder you wanted to show us, you see, this er wollte uns zeigen, inside, dass das die wirklichen inneren, der tiefe Punkt ist von Vrindavan. So before starting these books, Sanatana Gosai wanted to identify Sambandha Vidya Prajan is very important. So Sanatana Goswami, You can remember that day I was speaking about Jiva Gosai, about Shata Sandarbha. Jiva Gosai was going to keep some promise. Those who are going to do bhajan of Chaitanya Mahaprabhu, they can go through these books. so die was Bhajan über Chaitanya Mahaprabhu machen. Und das soll, wenn deren Ziel die Lotusfüße sein von Mahaprabhu und die sind begierig, die Prema zu kosten, die Leute, die können die Bücher lesen und die Bücher studieren. Andere Bücher brauchen sich die Bücher gar nicht anschauen. They can misunderstand me, they cannot accept that truth. I am speaking about the absolute truth. If they cannot accept me, if they can reject me, immediately they can incur amanga. They can go and jump into the ocean of amanga. Because they are going to violate all Guru Varga, they are going to violate all the strict Siddhanta which are left to throw away. They are going to insult our Guru Varga. Okay. For that reason, they can go deep into the ocean of Maya. Gradually. They can never come out successful. Zu denen, die was die Unterweisungen oder die Lehren von Bhaktivinoda Thakur, von Srila Prabhupada nicht tiefer verstehen, die verstricken sich nur mehr in den materiellen Ozean der Unwissenheit. Those who can qualify. But all other quality, all those devotees, those who can read these books, only if your target is the lotus feet of Chaitanya Mahaprabhu. Wenn das Ziel wirklich die Lotusfüße sein von Chaitanya Mahaprabhu, von Radha Govinda,
der liebliche Dienst zu Radha und Krishna. Die sind erlaubt, die Bücher zu lesen. Krishna das Kaviraj schreibt auch im Chaitanya Charitamrita, dass sie das Buch so repräsentiert, auf eine Art und Weise, dass die normalen Leute das nicht verstehen. Aber die wirklichen Devotees, die wissen, die verstehen die tiefere Bedeutung. For those demonic characters, I wanted to hide this treasure. I wanted to represent in such a way. So that common, those who are demonic characters, they naturally going to avoid me. You Krishna Das Kaviraj Goswami wollte es verstecken. also I can be successful, you are going to avoid me. It is the success out of me, and that's it. Tieferen Gefühle. This, So die tieferen Dinge, die seien nicht für die Masse. So die haben sie so geschrieben, dass die nicht auffindbar sind für betrügerische Leute oder Leute, die was irgendwas anderes wollen als wir reine Bhakti. Shamdas Babaji Maharaj sagt, wenn Leute ihn verlassen, nachher tanzt er, nachher ist das für ihn nachher Wasser, dass das nicht wirklich Leute waren und die das waren, die was das Geheimnis entlaufen und lüften wollen. so automatically they cannot, if they can go through the book and cannot understand the secrecy of this book. Und so auf die gleiche Art und Weise schreibt eben Sanatana Goswami, Srila Krishnadas Goswami in seiner Einleitung in die Bücher, dass die Bücher wirklich nur für Leute seien, die was einen festen Entschluss getroffen haben, nur Radha und Krishna Bhajan zu machen in ihrem Leben. For whom I am going to narrate, for whom I am going to narrate these books and very secretly, for whom? Those who are demonic characters. If I am successful, I mean if they cannot understand my thing, I am very successful, very good. So Er sagt, written by Goswami Paas or anybody, die Bücher von den Goswamis oder von solchen großen Devotees, speziell die, was die Lehren folgen von Mahaprabhu, das ist die strikte Regel, bevor sie irgendwelche Bücher schreiben. Schreiben sie die Begründung, warum sie das Buch zusammenstellen oder verfassen. Wenn du nicht die Stimmung von Rupa und Sanatan verstehst, was ist der Grund, warum Sanatana Goswami so ein großes Buch schreibt mit so vielen Seiten und schreibt so viele Kommentare dazu und das sind unzählige Bücher geworden. So warum soll man sich das antun, die ganzen Bücher überhaupt zu lesen? So Sanatana Goswami schreibt in der Einleitung, dass in dem Buch will speziell erklären Sambandha Gyan, Sambandha Vidya und Prayojan. Si Radhaya Pranaya Prema Mahima Kidishovana Eva. And if they cannot understand who is Chaitanya Mahaprabhu, Sri Radhaya Pranaya Mahima Kidishovana Eva, Jena Bhuto, this sloka. I know, Saurabh Gosai already right. So if we cannot grow any sense of relationship, so das Wichtige ist eben, sagt Sanatana Goswami in dem Buch, was er aufzeigen will, ist die Beziehung. Die Beziehung, was man hat, die Seele zu der Welt, was die Beziehung ist zwischen Krishna und der Seele. So, man muss, das nennt sich in Sanskrit Sambandha Gyan. Sambandha Gyan muss verstanden werden. Wenn man nicht die Beziehung versteht, sogar in der materiellen Welt, gibt es verschiedene Beziehungen. Zwischen Mann und Frau, zwischen dem Haustier und dem Mann, zwischen dem Bruder und der Schwester, zwischen Freunden und so weiter. So, die meisten Leute, oder Srila Bhaktivinoda Thakur sagt in einem Kirtan, after knowing the actual relationship, my relationship
with Guru Varga and Guru Bhagwan, then I can do Kirtan and Seva, Sambandha Janiya Bhajite Bhajite, Abhiman Harju. If I cannot have any sense of relations to Sambandha Gyan, So, wenn Sambandha Gyan fehlt, nachher kann man nicht das falsche Ego no beseitigen. basic background. So if there is no faith in Guru Varga, nothing. So, wenn dort kein wirklicher Glaube ist, da ist im Guru Varga, wenn man nicht die Beziehung wirklich versteht mit seinem Gurudev, mit Param Gurudev, mit der ganzen Guru Parampara, nachher, was für Bhajan macht man? Das ist ein Flop. Chaitanya Mahaprabhu, Man muss eine ganz enge Beziehung mit all den Persönlichkeiten who haben. want to follow Chaitanya Mahaprabhu is already I told Aradha Bhagavan Vajajas. Aradha Bhagavan Vrajes, das ist der Dhammarindavan Ramyaka Chitta Pasana Vajavargana Kalpita Srimad Bhagavatam Puranam Amalam Prema Pumarto Mahan Sri Chaitanya Mahaprabhu Madamidan Tatradaro Naparaha. I mean the mood of Gopikas. So die Stimmung von den Gopikas ist der Ausdruck des Sundars. Das ist das Wichtigste, das Höchste. Mahaprabhu Matam Idam. This is the mood. This is the exclusive mood. This is the exclusive Und mood. das ist die Stimmung, was Chaitanya Mahaprabhu uns weitergeben will, uns aufzeigen will. Gopikas and especially Radha. Die Stimmung von den Gopikas und Radharani. So, Sambandha will have to grow relationship with Krishna. Who is Krishna? Who is our Guru Varga? Sambandha we must know. What is our target? It's called Prajan Tattva. Abhidya means under the guidance of Chaitanya Mahaprabhu, under the guidance of our Rupa Guru Varga, if I go on doing this kind of bhajan, then they are qualified, they can do Avidya. Und wenn man Sambandha Gyan dann versteht, dann kommt man zu der nächsten Stufe und die nennt sich Avideya. Who all qualified? Who all are qualified? Sanatana Goswami sagt, wer ist wirklich qualifiziert, sich durch das Buch Giving this, zu lesen? comment. Those who are keeping inside their heart the target of the prema sampatti, I mean the love affair of Radha Raman, Radha Vallabh, Radha Govinda ki. If their target is the lotus feet of Radha Govinda, Radha Raman Lal, Radha Raman Bihari, if their target Diejenigen, deren Ziel Radha Vrindavan Chandra ist, Radha Bihari Lal, diejenigen, was Interesse aufzeigen für Raganuga Bhajan, diejenigen, was den Nektar kosten wollen von den Lotusfüße von Radha und Govinda. So, die sind qualifiziert, sich die Bücher anzuschauen. Alle anderen Leute, die sollen es lassen. If they are not qualified, okay, but still they are not demon. They are not qualified just because they target, they fixed target somewhere. If they have the chance to go through this book under the guidance of big, Gaur Parsad, like Prabhupada, Bhakti Thakur, Kesava Simad, Bhaktivinoda Puri Krishna, they. Okay, man kann vielleicht nicht qualifiziert sein, aber wenn man sich das anhört, wenn man keine dämonische Einstellung hat, wenn man ein gutes Herz hat, vielleicht keine Qualifikation, aber wenn man es unter der Führung von großen Vaishnavas wie Bhaktivinoda Thakur, Srila Prabhupada hört, nachher kann mehr und mehr Sambandha Gyan entwickelt werden. So, das ist die Real Bhagavatam Ritual. Without strong affinity, we cannot worship the lotus feet of Radha Govinda. ohne wirklich starke Anhaftung kann man nicht die Lotusfüße von Radha und Govinda verehren. In Chaitanya Charitamrita steht geschrieben, Vidimage Krishna prem kaite nahi sakti. In Vidimarg there is no way
In Vidimar, there is no way that we can get Krishna Prema. Impossible. Vidi, wenn man das befolgt, ist es nicht möglich, Krishna Prema zu erreichen schlussendlich. Aber es bedeutet auch nicht, dass man den Pfad von Vidi, von Regeln und Regulierungen in Abfall wirft. Sondern man muss Regeln und Regulierungen folgen und dann später entwickelt sich das zum Raga Bhakti. Man muss zuerst am Anfang einmal all den strikten Regulierungen Folge leisten, nachher hat man eine Möglichkeit, in Raganuga Bhajan anzufangen. Those who are engaged in Vidimarga, preliminary, having some attraction for Dharma but not following Sahajiya procedure, they are following Gurudev, Guru Varga like Prabhupada, Bhaktivinoda Thakur, they have strict rules and regulations. Strict rules and regulations set by Bhaktivinoda Thakur and Prabhupada, Keshav Goswami Maharaj, they are following. Vidimarga Rachadane, Sadhinatara, very shortly, they can get desire to do bhajan. So diejenigen, was wirklich strikt alles befolgen, die Sache in Kürze werden die einen Wunsch entwickeln, eben auch in das Raganuga Bhajan einzusteigen und dort Eintritt zu finden. Forcefully you cannot go. So this way, Samanda, Avidya, and what is the prayojan? You know, prayojan, ultimate your prayojan, or ultimate your Und dann schlussendlich kommt das Prayojan. So Prema Seva ist unser schlussendliches Ziel, was ganz selten ist. Eine halbe Stunde davor hat er das jetzt gut gesprochen, Sirada. Ja, sadhya prema seva, bhajo charito parair garo lalyoy kalabja. Until unless you are going to grow strong affinity under the lotus feet of those Brajavasis and their mood of seva, there is no chance you can get this kind of prema. Impossible. Impossible, nobody can get. You know, those who are following general procedure of bhajan, vidimar, and those who are not even going to touch vidimar, their bhajan, they are doing some bhajan fancifully, dharma, artha, kam, moksha, it is their target. In Shastra we find this is not at all bhajan. If dharma, artha, kam, moksha, So wenn man sich Dharma, Artha, Moksha und das erwartet, das ist nicht wirklich, das ist nicht Bhajan. why not you preach in front of yourself? Why not you preach in front of yourself? So als allererstes soll man mal vor sich selber predigen, bevor man in die weite Welt geht und dort predigt. Shastra we know, if there is any In den Schriften steht geschrieben, wenn man das Ziel verfolgt von Dharma, Artha, Kama, Moksha, it is not about bhajan. das ist nicht unser Bhajan. Paramahansa Bhakti, Das nennt sich dann Kama Mishra Bhakti und Jnana Mishra Bhakti. you know, Es verschiedene Arten von Bhakti. Jnanamishra Bhakti, Karmamika Bhakti, we can get this kind of mixing Bhakti, not pure Bhakti. So, das ist nicht eine reine Bhakti, das ist ein Mix von Bhakti. Karma, Jnana, Yoga. Es kann alles vermischt werden mit Bhakti, aber dann ist eben die Reinheit von Bhakti verloren. Different kind of mode of Bhakti we can find through the procedure of going from Varnasam Dharma, one Bhakti flowing, this kind of general Bhakti. You can find the love affair between Radharani and Krishna's or Gopika's exclusive love affair there.
So first of all, people, they are so, innocent, they even don't understand bhakti. So die meisten Leute verstehen nicht einmal, was Bhakti ist. What is bhakti? Who is guru? Who is Vaishnava? Wer ist Guru, wer ist der Vaishnava? Unnecessary. Die werden sogar ärgerlich, die Leute. There, Und seine Frage ist, declaration of Prabhupada. Prabhupada Don't become angry with sagt genau dasselbe. declaration of Prabhupada. That Nityananda Balaram watching Das everyone. Nityananda und Balaram, das schauen sich jede Person an. Jivatma, Und Nityananda, Balaram, guru. No cheating propensity inside. und die sehen, ob die Person wirklich nach einem Guru sucht, Nityananda Balaram nach einem Nityananda Balaram erscheint und wer einen wirklichen Sadhu, einen wirklichen Guru für die Personen organisieren. No position, glamour, rank, nothing. No particular, no sectarian attitude. In that case, Prabhupada speaking, Prabhupada putting guarantee. In that case, surely Nityananda can allow you to get, surely So Nityananda Prabhu, der wird dir erlauben, Guru. wenn du wirklich so ein reines Herz hast, damit du nichts anderes willst als wie reine Bhakti, und organisiert dann Nityananda Prabhu einen wirklichen Guru für dich, Who is full of prema. dessen Herz voll auf Prema ist. Guru, I'm trying into Shamdas Babaji Maharaj hat das selber erfahren. to get any cheater Guru, please. Er wollte niemals irgendeinen Abzocker und dann ganz automatisch Automatically. ist er zu Srila Bhakti Pramod Puri Goswami gekommen, der was dann später sein Guru geworden ist. He never criticized anybody. He never cheated anybody. Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj hat niemals wen betrogen, der war so einfach im Herzen. So wie ein Kind, so eine ganz große Persönlichkeit, voller Liebe und Prema. I was successful to get the notice Und er sagt, er war erfolgreich, so einen Guru zu bekommen. by exclusive mercy. I am not qualified. It is Jogota Vichare Kichu Nahi Pai. If you want to find some quality in me, you cannot find. Only what Krishna speaking to Gopikas, you get satisfied with your highness. You get satisfied with your highness. I have nothing to give to you. What I can give? So Krishna sagt, wo die Gopis auf ihn zukommen. Er sagt, dass er nichts geben kann in die Gopis. So, sie sollen zufrieden sein mit ihrer eigenen Hoheit. In that case, you are bound to get cheater guru. In that case, surely you are going to get cheater guru. In your life, maybe 2, 3, 4 times, guru can burn out. You can feel disgusted. Many of my god brothers, they passed went to some society there 3, 4 times. All guru burned out. Finally, they come to my Guru Maharaj. And if Nityananda Prabhu going to bless you, if you are 100% genuine means you are interested to know the absolute So, wenn man wirklich interessiert ist, You have no die absolute Wahrheit zu erfahren, get contaminated. nachher ist es die Aufgabe von Nityananda Prabhu, damit er uns so And einen anytime Prabhupada told, wirklichen Guru more sendet. I can discuss. You try to understand the difference between Bhaktivinoda Dhara and Abhaktivinoda Dhara. If I speak, So come and find it. man soll immer verstehen, was ist der Unterschied zwischen Bhaktivinoda Dhara und der nicht Bhaktivinoda Dhara. I can discuss. So morgen kann er über die Punkte sprechen. Karma, Gyan, Jog, all if they are mixing. If Bhakti is mixing, in that case, Arab Siddha, Shango Siddha, Bhakti. Es gibt Sangha Siddha Bhakti, Arab Siddha Bhakti, das sind alles And by association you are going Arten to von Bhakti. Bhakti. It's not actually Bhakti. Aber es ist nicht Shuddha Bhakti, nicht reine It Bhakti. is not Bhakti. Arab Siddha Bhakti bedeutet, dass es So Arab das auferlegte Bhakti. This kind of Bhakti in general sense you can get, but you cannot get genuine Bhakti. Because you are failure to get the keeper of a Mahapurush. You like to fight with them. Because they are speaking absolute truth. Therefore you are growing fighting mood. So you cannot never can get. It is that. Original Bhakti. If you like to get this original Bhakti, be sure
without the So wenn kripa man of any wirkliche Bhakti kann man nicht bekommen ohne die Barmherzigkeit von einem Mahapurush. Motirna Krishna. Motirna Krishna. Mitho vipaddetu jiho vratanam adanta govir vishatam tamisram punaha punah charvito charvananam motirna Krishna parato sato. Motirna Krishna Parato Satobra. Beim persönlichen Aufwand, bei der Hilfe von der ganzen Gesellschaft kann man nicht einmal einen Tropfen von Bhakti kriegen, sagt Prahlad Maharaj im Srimad Bhagavatam. Auch beim persönlichen Aufwand und dadurch die Hilfe durch die ganze Gesellschaft. Schlussendlich erreicht man keinen Tropfen von Bhakti. In Bhagavatam Prahlad Vina Mahat Padarajobhishekam Niskinjananam Vrinito Java. You cannot get this kind of bhakti. I mean, genuine bhakti. So reine Bhakti, wirkliche Bhakti. Because definition of bhakti from different angles. Es gibt eben so viele Definitionen von Bhakti. You know, Aber wirkliche Bhakti ist nicht erreichbar. definition you can do. Because you are at liberty. You are at liberty. You are at liberty to go against me. You are at liberty to go against Prabhupada. You are at liberty to go against Bhaktivinoda. What it concerns me? You can pass any kind of remark against me. Because there is no taxation church. There is no taxation church. So you can speak what or rubbish against me. What it concerns me? I have also my desire to remain indifferent to your comments. I have also my desire to remain indifferent to your comments. You can go on passing any remark, like foolish, as you like, you do. You need not hear Harikatha. I am not inviting you. Follow. My Harikatha is not for all, selected persons. So, if somebody not going to get kripa of some Mahapurush, those are already having bhakti. It's called Bhandar. Bhandar, you know, store of bhakti. We speak about Advaita Gosai, Bhakti Bhandari. Is a Bhandari, is a storeroom of bhakti is there with Shankar Bhagavan, Bhole Bhandari. We speak about Shankar Bhagavan. Bhole Bhandari is very plain-hearted, Shankar Bhagavan, and full of bhakti. So without you go through Bhagavatam or any Puran, I mean Sattvic Puran, Tamasic Puran, if you go Rajasic Puran, you would be in confusion. You cannot understand. Most of the Sattvic Puran you go, you can find either seeing Narada Vacha, Narada speaking, or either Narada speaking, or you can find see Shankar Vacha, most of the time. So in den Schriften hat man immer wieder Narada Vacha, Shankar Vacha, so bei der Barmherzigkeit von Narada Maharaj und bei der Barmherzigkeit von Shankar Bhagavan. Schau dir die Schriften an. Dort findet man unzählige Jivatmas, die was Bhakti kriegen. Countless Jivatma, they are going to get bhakti by the mercy of Shankar Bhagavan and Narada. Bei der Barmherzigkeit von Shankar Bhagavan und Narada Maharaj. Auch Babaji Maharaj sagt, in seinem Leben hat ihm Shivji Maharaj geholfen. Bhakti, I cannot say, I am trying to get bhakti by the mercy of Shankar Bhagavan. So genuine bhakti, I mean original Sarupa Bhakti. Bhakti, Sarupa Lakshana. So die wirkliche
Zusammensetzung von Bhakti, was ist Swarup Lakshan und was ist Tatastha Lakshan. Swarup Lakshan bedeutet, what do you mean by Sarup Lakshan? Sarup Lakshan is a symptom which is already there. Already there. You know, Bhakti Sarup Lakshan is already there. Already there. Swarup Lakshan, also das, was im Objekt schon beinhaltet ist, das ist Swarup Lakshan. Und das Äußerliche ist der Tatastha Lakshan. So-called Jivatma changed. His heart is changed, I find. So I can guess, he is hearing Harikatha, and doing, trying this call, and you are there trying, hearing Harikatha, and understanding everything, because Atma, as a Sarup, the original Sarup of Atma, actually running toward, Bhakti is a natural function of the soul. Bhakti ist eine natürliche Funktion von der Seele. If I find somebody change already, then I must understand his bhakti, there his activities can prove Sarup Lakshan, and is mood, and his activities, everything what you are doing at present is called Tatastha Lakshan, a symptom by which I can identify. Und was man momentan So he is growing bhakti, love Krishna, and by their activities. durch die Aktivitäten kann man sehen, dass die Person in Sadhusanga sein muss und deswegen macht er das und das. You can forget this material samsara, by his devotional practice. You are doing, your Atma doing, and you are going to forget this material world, everything. It's called all, you can understand gradually. So, without getting the kripa of one great devotee, without attaining the kripa, So ohne die Barmherzigkeit von einem großen Devotee get actual bhakti. kann einer nicht wirklich Bhakti bekommen. By the association of a Nur durch die Gemeinschaft von reinen Devotees to ignore material enjoyment. ignoriert einer dann das materielle Vergnügen. If somebody by chance going to hear Bhagavad Katha, Wenn jemand durch Zufall Shastra Katha hört von einem Lotusmund, von einem Harijan, von einem großen Vaishnava, durch das Herrn und der Gemeinschaft von reinen Devotees, bei der Barmherzigkeit von Bhakti, kann er verstehen, dass das materielle Vergnügen wertlos ist. So bei der Barmherzigkeit von reinen Devotees kriegst du eben die Erlaubnis, auf dem Pfad von reiner Bhakti anzufangen. In that case, Bhagavad Kripa or the Kripa of his devotee. Without that, no entry, nobody. That Bhakti is divided into two parts. One is So Bhakti ist dann wieder aufgeteilt in Vidi und Raga Bhakti. Bhakti. That Bhakti can be divided into two parts. That Bhakti can be divided into two parts. One is Vaida Bhakti, Vaida and Raganuga Bhakti. Bhakti can be divided into two parts. One is Vaida Bhakti, those who are not doing natural attraction from bhajan, those who are under the guidance of Shastra, strict regulation, they are going to regulate their Bhakti, is called Vaida Bhakti. So die, was wirklich alle Regeln und Regulierungen befolgen, das sind dann Vaidhi Bhaktas. Und dann später kann sich das umstellen und das wird dann spontan und nachher nennt sich Raganuga Bhakti. Is Vaida Bhakti. Under the guidance of Shastra, they are going to follow some strict rules and regulations. That's the Vaida Bhakti. And
those who are going to get some inspiration, from those Brajavasi, they are Sevamut, they are getting some die was inspiration. mehr und mehr inspiriert werden von den Brajavasis, Brajavasi Sevamut, Tattat Bhavadi Madhurje, Srute Dhirya Apekshate. It is written in Rasamrita Sindhu, Tattat Bhavadi Madhurje. ist geschrieben im Bhakti Rasamrita Sindhu. Madhurje, Srute Dhirya Apekshate. Natra Shastro, No Juktin Cha, Tat Lobhat Patti Lakshanam. What is written? But Tattat Bhavadi Madhurje. If you are going to get some attraction by watching the Sevamut one Brajavasi, then Tattat Bhavadi Madhurje, Srute Dhirya Apekkati, you are going to hear and going to get some attraction, feeling some attraction. In that case, that Ragbhakti, you are getting some, it is, Shastra is not responsible. Only automatically Lobotpati, if you feel some greed, attraction, Natra Shastra, Und falls du dann eine wirkliche heilige Begierde entwickelst, not responsible. Lobotpati Lakshana. Loba nennt sich das, Grow some tremendous attraction. Lobotpati, wenn die Anziehung größer und größer no wird, other way. dann ist es möglich, ansonsten nicht. Lakshmi Devi Sogar Lakshmi Devi, entered forcefully. die wollte in das Rasalila Entered forcefully eintreten in the area of Vrindavan Bhajan. oder in Vrindavan Bhajan, Raganuga Bhajan. Lakshmi Devi was Aber Lakshmi Devi hat keinen Erfolg gehabt. Wir wissen alle Bescheid über die Geschichte. Das ist alles im Bhagavatam beschrieben. Still today, So Lakshmi Devi selber macht bis heute noch immer Entsagungen in Belwan. Belvan, that side of Jamuna Nadi. If you go to Kashigarh, you can look that just opposite side of Jamuna. There's Das the ist ja auf der entgegengesetzten Seite vom Keshigat. There Lakshmi Devi is still today. Dort ist Lakshmi Devi und versucht bis heute noch Erfolg zu kriegen in Bhajan zu Krishna. Aber sie hat bis heute noch keinen Erfolg gehabt. Dasselbe hat Mahaprabhu aufgezeigt vom Venkatabatta in Südindien. Das Beispiel hat er gegeben aus den Schriften. Warum verehrt sie Lakshmi Narayan, wenn sie eben bis heute noch nicht die Erlaubnis gekriegt hat, ins Rasalila einzutreten? Venkat Bhatt was speaking, all the same. Who is Radha and who is Lakshmi? Mahaprabhu saying, well, I know it. In Sarup all same. Und Venkata Bhatta gibt zur Antwort, ja, das sind alles selbe. Aber Mahaprabhu gibt zur Antwort, okay, das passt. Aber es sind verschiedene Geschmäcker im Bhajan. So das kann man nicht ignorieren. She is successful to serve Krishna that way, whereas Lakshmi Devi is still today not successful. It is written in Srimad Bhagavatam. It is written in Srimad Bhagavatam, 10th canto. So im 10. Kanto im Srimad Bhagavatam steht das alles beschrieben. Kaliyadaman rescue, there you can find. Kasyanubhava sona deva vidmahi tavangrirenu sparsadikara jalvanchitya srir lavayan lalona charattapu viyayunaman sachiram dita prataha. What is written? Try to understand very, very clearly. Kasyanubhava Ashona Deva Vidmahi Jalvanchaya Srir Lavana Charattapo Vihayo Kamano Suchiram Ditaprata. It is written Naga Kanya, I mean those Naga Patni, all the wives of Kalyanag. So dort ist beschrieben, dass alle Frauen von Kalyanag zusammen sprechen sie, O Prabhu, Govinda, wir wissen nicht, was für Art von Sukha was für Glück
die Schlange Kalia erlangt hat, weil sie eben die Lotusfüße auf deinen Kopf gelegt hat. So, das ist so selten in der ganzen Welt. Kashyanu Bhava. So, wir haben keine Ahnung, was für exzellente Kripa du besitzt. One dust particle of Bhagavan Sri Krishna, Brahma, Shankar, everybody, crying. So alle versuchen sich, Shiva, Shankar, Indra, um einen Staubpartikel kriegen von deinen Lotusfüßen. Aber die Schlange hat es erreicht. So. Uddhav, der betet da, Asammaho Charanareno, Chasamma, Vrindavanam, Kipavigul, Maladaushadinam, Jadustarja Sarjanam, Padam Jahitva, Pejo Mukunda Padavim Shadine, Virimikam. Der betet da, dass nur Kletterpflanze oder Gras sein kann in Vrindavan, das was dann von den Gopis berührt ist und dann Fußstaub wandert auf seinen Kopf. I want to get the dust of one dust particle from the lotus feet of the Gopikas. Those who are going to violate the rules, strict rules and regulation of Veda, Smarta Vichara, everything, all rules and restrictions set in the society, they ignore it. They have to break everything and go to jump into the ocean of Seva. So, die Gopikas, die haben alle Regeln und Regulierungen gesprengt und sind in den Ozean von Seva gesprungen. So, Uddhav sagt, er will Geburt nehmen in dem Land Vrindavan als eine Pflanze, sodass die Gopikas auf die eine oder andere Art und Weise dort wandern und ich habe somit die Chance, deren Fußpartikeln von deren Füßen zu bekommen. I'll have to take birth in the form of herbs, or creeper to get this kind of chance. So this way, all the wives of Kalyana, they are praying unto Lord Sri Krishna. What kind of good life? So all die Frauen von der Kalyana, die beten und drücken sich so aus, wie glückbegünstigt ist Kalya, dass sie die Lotusfüße auf den Kopf kriegen, obwohl die Staubpartikel von den Lotusfüßen sind so selten erreichbar ist. Lakshmi Devi is the goddess of riches. So much opulence there. But Lakshmi Devi going to ignore it, all this. Lakshmi Devi feeling So Lakshmi Devi ist voller Reichtum, aber sie fühlt sich dann oder sie hat eben dann das Ziel, dass sie die Art von Brahma-Dienst, von Brahma-Seva erreicht wie die Gopikas. Aber sie folgt nicht wirklich der Radharani und die Gopikas. So ohne die Führung von den Braja-Gopikas kann kaum Mutter, kein Vater die Chance kriegen. Wer ist Lakshmi Devi? Er kann ja das Thema dort ansprechen von der Mirabai. Mirabai ist auch bekannt. Sie ist nicht in der Gaudiya Sampradaya. Sie hat Krishna erreicht. Mein ganzes Leben hat sie geweint und Bhajan gemacht auf Gilal von Nandan Krishna, aber schlussendlich
hat sie nicht die Lotusfüße von einem Krishna erreicht. Sie hat die Lotusfüße von Gaurkadish Krishna erreicht. Dwarkadish Krishna, she was successful. She was not allowed because she never wanted to. So, sie hat keine Erlaubnis gehabt, weil sie eben nicht der Linie von Radharani folgen wollte. She never wanted to follow. She wanted to follow her exclusive mood, personal mood. Personal mood. Sie wollte ihrer eigenen Stimmung folgen, She never wanted to follow. aber sie wollte nicht folgen in die Braja Gopikas. So those who are not going to get, those who are not going to follow Radharani and Gopikas, So, die was nicht in die Gopikas folgen und Radharani, and Brajavasis, any kind of bhakti, maybe Sakvara, Dasara, anyway. Especially it is written in Chaitanya Charitamrita, die werden ein anderes Ziel erreichen. Gopikas without the Ohne die Führung von den Braja Gopikas und Radhika ist es unmöglich. other can get this kind of bhakti. Impossible. Nobody. So Lakshmi Devi was not successful. She was not successful to get this kind of rare prema, which is available only inside the core of Vrindavan under the guidance of those Brajagopikas. This is the mistake. This is the mistake of Lakshmi Devi. Now I can give another example. So, denselben Fehler hat mal Lakshmi Devi gemacht. Sie hat auch nicht in die Fußstapfen der Gopikas und Radharani. Sie war nicht in deren Fußstapfen und somit hat sie ja nie Krishna in Vrindavan erreicht. Inside Vrindavan, they started following the Anugatha of Radharani and Brajagopikas. Die Shrutis, die personifizierten Vedas, die haben auch Bhajan gemacht von Radharani. Tomorrow I can discuss. So, das kann man alles morgen beschreiben. Lakshmi Devi hat keinen Erfolg gehabt, aber die Vedas inkarniert, die Vedas haben Geburt genommen. 87 chapter of 10th canto. Das ist alles im 10. Kanto beschrieben. You can find. There we can Dort find kann man finden, dass die Shrutis und Smritis, this sloka is very nice because Mahaprabhu discussing this point that the Shrutis they are successful because in Rairaman Sangam I already discussed Vayamapite Samadhi Sangrises of Sarva Yosuda. Follow this sloka I was discussing. so da ist er bei Alice, den hat er aber schon besprochen im Roy Ramananda Samba. So, die Shrutis und Smritis waren erfolgreich, weil sie eben in die Fußstapfen gefolgt sind von Radharani und die Gopikas. So, Vayamapi, we also want to get that kind of chance to serve your lotus feet, O Krishna. Follow what I say. So now the first sloka, I discussed this up to this point. It will take a long time if I go on discussing. It will take years to end. So even in 2-3 years I cannot complete. So I will have to discuss some vital points. And you will have to be very clever to go through this commentaries, what I am speaking. So Jayati Nijo Padabjo Premo Dana Vatirno Vivido Madhurimadhi Ko Opi Kaisharo Gandhi Gato Paramo Dasantam Jasso Chaitanya Rupad Anubhava Padamaptam Premo Gapishu Nityam. This sloka I was discussing for 2 hours. Now, this way, before Rag Bhakti, before that, before Chaitanya Mahaprabhu coming and clarifying this point, even Brahma, Sankar, they were in confusion about this Raganuga Bhakti. Rag Bhakti was very rare, now very cheap. In market you can find, but it's rare. Before Gauranga coming,
exclusive merciful incarnation. If we could not get Chaitanya Mahaprabhu, it would have been a rare thing, rare property. We could not know it. It's impossible. After Jodi Gaur na hui to, tabe ki hui to, kemate dhorito dehe. It's a very nice picture. Jodi Gaur na hui to, Vigi hoito kimonato ritande Ramahima prema rasa sima jagadetana take. Follow this nice kirtan. You have to go through this kirtan, it will go mad. Try to stop fighting, it is my request unto your lotus feet. It is my request unto your lotus feet, stop fighting. Infighting is not good. Any kind of this kind of question coming to me regarding this, that, I can avoid, I cannot give answer. You can go to another mark, another acharya. I cannot go, I have taken resolution to stop this kind of, because gradually whole world going to enter into hell. Unnecessarily, they are getting the rare chance, but still they are going to kick me. Very good. I am very happy. What to do? Nothing to do. Second sloka I can discuss tomorrow, but still I can touch today. I can touch today at least. Sri Radhika Prabhitayo Nitaram Jayanti. Sri Radhika Prabhitayo Nitaram Jayanti. Gopo Nitanta Bhagavat Priyata Prasiddha. Yasam Haru Paramo Sohidam Madhurinam Nirbhaktum Ishad Opi Yatu no ko opi shaktaha Vancha kalpatarusya ke basindu bhabacha Patitanang pavana bhavishna bhyo namo.